Hallo Freunde und herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal Tabletop Stuff und herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Und wie ihr vielleicht sehen könnt, heute geht es hier um diesen Tigerpanzer. Und zwar widmen wir uns einfach heute mal der Frage, wie kann ich den Tigerpanzer sinnvoll in eine 1000-Punkte-Liste einsetzen, ohne dass ich jetzt groß oder besondere Probleme jetzt in einem Spiel bekomme. Ich habe mich der Frage einfach gewidmet, weil ich das häufiger in der Community lese oder die einzelnen Spieler gerne einen Tigerpanzer einsetzen würden, es aber immer schnell als ein Punktegrab abtun und ein Tigerpanzer halt irgendwo vom Bekanntheitsgrad und vom Fluff her irgendwie eigentlich eine schöne Einheit ist, die es eigentlich auch mal zu spielen lohnt, finde ich. Einfach auch auf dem Tisch, einfach mal zu sehen, hier, wir spielen jetzt mal einen Tigerpanzer, schön in einer deutschen Fraktionsarmeeliste und setzen den mal irgendwie vernünftig an oder spielen den überhaupt mal die Einheit. Und das will ich euch heute vorstellen, also eine 1000 Punkte Armeeliste der Deutschen mit einem Tigerpanzer 1. Bis gleich. Okay, fangen wir direkt mit unserem Tigerpanzer und unserer 1000 Punkte Armeeliste an. Wie ihr hier sehen könnt, haben wir hier jetzt den Tiger 1 Panzer. Das ist im Prinzip der günstigste Tigerpanzer, den ihr aufstellen könnt. In den Grundpunkten würdet ihr den sogar unter 400 Punkte bekommen, nämlich 395 Punkte. Ich habe mich hier aber entschieden, 410 Punkte zu bezahlen. Hier liegt übrigens daneben der Kommandant, den musste ich jetzt erstmal abmachen, sonst fällt er runter. Wie gesagt, ich habe mich für 410 Punkte entschieden, einfach aus dem Grund, ich habe hier noch ein pivotiertes MMG hier, was ihr jetzt leider nicht sehen könnt, weil das hier an dem Modell nicht verbaut ist, mit dazu gekauft, also mich entschieden, das mit dazu zu nehmen. Das bedeutet, unser Tigerpanzer hat jetzt hier in dem Fall 3 MMGs, also einmal das pivotierte, das koaxiale neben der Hauptkanone und das Bug MMG. Das bedeutet, ihr hättet jetzt in dem Fall mit der deutschen Sonderregel 3x6 MMG Schüsse hier über diesen Tigerpanzer. Und das finde ich ist schon eine Wucht. Und deshalb finde ich auch, lohnt es sich, dieses zusätzliche MMG hier noch einzukaufen. Einziger Nachteil ist, den ihr in dem Fall beachten müsst, wenn ihr mit diesen MMG hier oben schießt. Dann ist das Fahrzeug in dieser Runde als oben offen deklariert und somit natürlich angreifbarer in dem Moment. Ne? Das müsst ihr bedenken. Aber ich sag mal so, je nachdem wie der Tiger dann gespielt wird, und da kommen wir ja sowieso jetzt gleich noch dazu, ist das erstmal verschmerzbar. So, bevor wir dazu kommen, den Tiger jetzt näher zu beleuchten, wie wir den am besten strategisch-taktisch mit unserer Liste spielen, stelle ich euch erstmal die zusätzlichen Einheiten hier in dieser Liste mit vor. Das wären jetzt hier zum einen eine Standard-Infanterieeinheit der Deutschen, also eine ganz normale Infanterieeinheiten in der Erfahrungsstufe regulär. Schlägt mit 50 Punkten zu Buche. Wir haben hier 5 Soldaten mit einem MMG bzw. einem LMG plus Loader. Einfach wieder eine Einheit, die mehr im Background gehalten werden soll. Feuerwinkel ziehen soll zu verschiedenen Zielen, also flächendeckend Feuerunterstützung geben soll und am besten immer irgendwie im Ambush gesetzt werden soll. Ich habe das jetzt hier einmal schon so exemplarisch ein bisschen aufgebaut, damit ihr sehen könnt, wie das zu Anfang vielleicht auch so ein bisschen gestellt werden kann. Das ist jetzt natürlich alles nur ein Beispiel, weil je nachdem, wie das Gelände vor Ort bei euch auf dem Tisch aussieht, müsst ihr es halt dann stellen. Wie ihr jetzt hier sehen könnt, ich ziehe das gerne immer ein bisschen auseinander, einfach aufgrund der Erfahrung, wenn es irgendwie Artillerieschläge gibt, allgemein Bombardement oder Luftangriff, dass nicht immer so viel Einheiten sofort darunter leiden müssen.
Also hier die linke Flanke habe ich jetzt etwas weiter offen gelassen. Und hier habe ich etwas gebündelt, aber auch einfach nur aufgrund dessen, weil hier praktisch in der ersten Runde sofort eine Bewegung stattfinden würde. Dann, ja, hier nochmal das Pendant zu der vorhergehenden Infanterieeinheit. Auch hier nochmal eine zweite Infanteriegruppe, wieder aus 5 Mann mit LMG und Lodern, auch wieder die 50 Punkte. Das ist neben dem Offizier halt die Kernauswahl, die gesetzt werden muss. Hier einen ganz normalen Leutnant mit Assistenten in regulär, auch mit 60 Punkten. Wie ihr schon sehen könnt, ich bin hier punktetechnisch ziemlich günstig unterwegs, einfach aufgrund dessen, weil ich mich hier flächendeckend für regulär als Erfahrungsstufe entschieden habe. Wir haben jetzt hier also praktisch in dieser Liste keinerlei Veteranen, aber auch keine unerfahrenen Einheiten, ne? Also es ist eine schöne ja, Truppe, die ja jetzt nicht mit Erfahrung glänzt, sage ich mal, aber auch nicht mit Unwissenheit in ihrem Kriegshandwerk. Und ja, gehen wir einfach mal weiter. Direkt hinter dem Tigerpanzer, schon so bewusst gestellt, zu dem kommen wir auch gleich nochmal, ist jetzt hier eine Grenadiereinheit. Auch wieder regulär, wie schon gerade erwähnt, mit diverser Bewaffnung. Und zwar einfach, wenn der Tigerpanzer im Spiel ausgeschaltet werden soll. Es kann auch durchaus passieren, dass das mal ganz früh in der ersten oder zweiten Runde passiert, wenn es unglücklich läuft. Brauchen wir natürlich ein Backup, was Panzerabwehrwaffen anbelangt. Und da habe ich hier jetzt eine Grenadiergruppe mit reingenommen, die hier zusätzlich 3 Panzerfäuste mitführt und aber auch 3 Sturmgewehre dabei hat. Die restlichen Soldaten sind dann halt mit Gewehren ausgerüstet. Schlägt hier zu Buche mit 110 Punkten, also etwas teurer wie die regulären Infanterieeinheiten, einfach aufgrund natürlich der speziellen Bewaffnung mit den Panzerfäusten und Sturmgewehren. Aber eine Gruppe, die ich bewusst offensiv, also wo der Gedanke eher offensiv ist, die zusammen mit dem Tigerpanzer im Verbund agieren sollen. Also dass man den Tigerpanzer jetzt nicht auf weiter Flur sich selbst überlässt, sondern ihm hier ein kleines Backup mitgibt, wo sich die Truppe praktisch um gegnerische Infanterie kümmern kann, wenn der Panzer praktisch schon seine Befehle bekommen hat, um ja, zu reagieren, falls sich jemand an den Tigerpanzer zu schaffen machen möchte, dass er natürlich auch an dieser Einheit vorbei muss. Parallel dazu eine größere Infanterieeinheit. Achso, jetzt habe ich hier, glaube ich, vergessen zu sagen. Wir haben jetzt hier 3, 6, 7, 8 Grenadiere. Und hier haben wir einen Soldaten mehr. Wie ihr hier schon mit den Punkten sehen könnt, wir haben ja nur 90 Punkte. Es ist hier wieder eine reguläre Infanterieeinheit der Deutschen, also keine Grenadiere. Das bedeutet, wir haben hier jetzt auch keine zusätzlichen Waffen. Auch der NCO hat nur ein normales Gewehr und die restlichen Soldaten auch. Hier war der Gedanke, einfach eine größere Infanteriegruppe zu stellen, die einfach mit den Gewehren natürlich auch eine große Reichweite haben und die neben dem Tigerpanzer mit seiner Grenadiergruppe natürlich auch offensiver agieren soll und ja, hier den Gegner in dem Moment etwas beschäftigen sollen. So, diese Gruppe hatten wir gerade. Kommen wir jetzt hier noch zu einem Waffenteam. Wir haben hier ein Panzerschreckteam mit 80 Punkten, auch regulär. Einfach wieder als zusätzliches Backup, falls der Tigerpanzer ausgeschaltet werden soll und hier Panzerfaustschützen vergeblich ihre Waffen abgefeuert haben ohne Ziele oder vorher vielleicht sogar gefallen sind, haben wir immer noch die Möglichkeit, falls es ein gegnerisches Fahrzeug geben sollte, was gepanzert ist, hier auch noch zu reagieren.
Und wie ihr bereits aus den anderen Videos von uns wisst, ist das Panzerschreck-Team, also die Panzerschreck, die Waffe, das Waffensystem an sich, die stärkste Panzerabwehrwaffe für Infanterie mit einer Reichweite von 24 Zoll und einer sehr hohen Durchschlagskraft oder die höchste Durchschlagskraft mit. Und ja, als Waffenteam sowieso gut unterwegs. Man kann, wie ihr sie hier schon seht, habe ich sie ein bisschen so versteckt gestellt. Die müssen nicht sofort aktiv werden. Erstmal ein bisschen die Lage abchecken, wie bewegt sich der Gegner, ja, das Problem ist für den Gegner, dass er sich natürlich hier erstmal schön, und das soll es ja auch irgendwo ein bisschen, sich auf den Tiger fokussiert. Einfach auch mit der Tigerangst. Er will sich halt schnell um diesen Panzer kümmern. Und so sind natürlich dann kleine Waffenteams, so wie der Panzerschreck, mal schnell aus dem Augen verloren. Besonders wenn man sie vielleicht in den ersten 2 Runden gar nicht irgendwie zieht, sondern einfach nur auf Ambush stellt oder Deckung oder was weiß ich, einfach nur irgendwo ja, platziert, um abzuwarten, wie der Gegner sich bewegt. Und wenn der Gegner vergessen hat, oh, hier gab es ja irgendwo einen Panzerschreck, ist es meistens schon zu spät. Und ihr konntet dann halt ein Fahrzeug mit dem Team ausschalten. Deshalb habt ihr hier in unserer Liste jetzt 1000 Punkte immer noch, trotz Ausfall des Tigers, 2 Möglichkeiten mit Panzerabwehrwaffen zu agieren. Panzerschreck und Panzerfäuste in diesem Trupp. Ja, jetzt muss ich mal kurz überlegen. So, ja, jetzt waren wir hier noch. Natürlich können wir uns eigentlich mit unserer Liste auch so ein bisschen zurückziehen, den Gegner erstmal ein bisschen ärgern. Wir haben jetzt hier zum Beispiel auch einen mittleren Mörser, 60 Punkte, deshalb, weil wir hier, ich schwenke nochmal kurz rüber, einen Spotter haben. Finde ich immer sehr wichtig. So könnt ihr ja, das Mörser-Team schön irgendwo verstecken. Und solange ihr den Spotter habt, der dann irgendwo schön gestellt werden soll, habt ihr natürlich auf allerlei Ziele dann Sicht, wo ihr dann agieren könnt. Und deshalb auf jeden Fall die Empfehlung, diese 10 Punkte noch mit auszugeben. Ist natürlich auch wieder regulär, aber das tut nichts zur Sache, da muss man jetzt auch nicht Veteran ausrüsten, finde ich. Eine weitere Möglichkeit, den Gegner zu necken und ihn dazu zu veranlassen, eher die Initiative zu ergreifen, ist jetzt hier das Sniper-Team. Auch wieder ein reguläres Team mit 50 Punkten. Einfach um hier auch wieder ja, den Gegner zu ärgern und wie ihr sie da schon sehen könnt, in dem Fall britische Fallschirmjäger mit dem Tetrarch unterstützt. Ja, auf jeden Fall mal irgendwie das ein oder andere Ziel auszuknipsen, vielleicht schon ein Waffenteam rauszunehmen, vielleicht schon den Offizier rauszunehmen, wenn es gut läuft. Auch wieder ein Punkt, wo der Gegner sich konzentrieren muss, wo es ihm dann auch wieder schwerer fällt, sich zu entscheiden, was nimmt er als erstes vor. Und da kommen wir auch schon mit zu einer Taktik, in dem Fall, dass sich der Gegner halt ja gerne entscheiden muss, was er tun möchte in dem Fall, wenn er jetzt halt nicht den Tiger angreifen will. Und wenn wir den Tiger jetzt so schon positionieren zu den Fallschirmjägern, und die Fallschirmjäger ist aber jetzt gerade, also ich gehe jetzt hier von der Infanterie aus, jetzt keine Lust haben, den Tiger jetzt anzugehen, also zu beschießen, anzugreifen, was auch immer, sondern eigentlich sich auf dieses Sniper-Team konzentrieren wollen, müssen sie natürlich aufgrund der Tigerangst, die jetzt hier wirkt, weil es natürlich hier eine Sichtlinie gibt, hier erstmal ja, würfeln, ob sie das dann überhaupt dürfen. Und das ist hier ja ein wichtiger Punkt von dem Tigerpanzer, weshalb man ihn auch spielen sollte. Also wie ihr sehen könnt, haben wir trotz einem teuren Tigerpanzer in unserer Liste
eine sehr gute Allrounder-Armee zusammengestellt, Kampfgruppe zusammengestellt, die auf viele Sachen reagieren kann und trotzdem auch ohne den Tiger nicht komplett verloren ist. Also wir haben 2 größere Infanteriegruppen, eine davon spezialisiert. Wir haben 2 Backup-Infanterietrupps mit jeweils einem LMG, die sich irgendwo positionieren sollen, um gute Feuerwinkel zu ziehen, um den Gegner permanent zu beschießen. Wir haben Spezialteams, Spezialeinheiten wie das Sniper-Team, um den Gegner zu ärgern. Wir haben auf der anderen Seite das Panzerschreck als Panzerabwehr, Backup und um den Gegner wiederum zu ärgern. Und wir haben auch ein Mörser-Team, um den Gegner aus der Reserve zu locken. Und ja, natürlich auch den Offizier. Also wir haben hier praktisch 9 Befehlswürfel, trotz alledem, dass wir jetzt hier einen ja, schweren Panzer spielen, der es doch dann in sich hat. Und ja, kommen wir jetzt einfach mal so ein bisschen zu der Taktik, zu der Strategie, wie man jetzt hier am besten oder am sinnvollsten den Tiger spielen sollte. Und ja, dann schauen wir uns das Ganze mal an. So, kommen wir zu der Taktik-Strategie in unserer Liste mit dem Tigerpanzer. Da würden wir aber jetzt nicht mit dem Tigerpanzer beginnen, sondern erstmal mit den Basic-Einheiten, um ja, das Gefechtsfeld so ein bisschen zu dominieren oder so weit halt unter Kontrolle zu bringen, dass sie mit dem Tigerpanzer auch gut agieren können. Das ist halt hier zum einen diese LMG-Trupps, die ich ja mitgenommen habe. Die solltet ihr halt so positionieren, dass die halt schön, zumindestens in der Front von links nach rechts, einen guten Feuerwinkel bilden können und somit, je nachdem, wo der Gegner jetzt hier auftauchen sollte, in einem Ambush dann auch immer reagieren können, um halt Beschuss auszulösen, um den Gegner vielleicht irgendwo zu stoppen. Das halt immer am besten auf eine Flanke setzen, wenn ihr zumindest 2 Trupps jetzt mitnimmt, wie ich das mache. Also einmal links und einmal rechts. Also das gleiche gilt praktisch für diesen Trupp. Auch wieder zu Anfang so positionieren, dass ihr damit einen guten Feuerwinkel habt. Also diese Einheit sollte sich, wenn möglich, es kann sich natürlich im späteren Spielverlauf ändern, dass man die erstmal gar nicht mehr bewegen muss. Ne? Dass man die einmal jetzt bewegt, wenn man nicht vielleicht von Anfang an auch schon irgendwo eine gute Möglichkeit hat, die zu setzen, dass man die so stellt, dass die am besten im späteren Verlauf gar nicht mehr sich so viel bewegen können, um halt kein Malus zu bekommen auf ja, den Beschuss mit dem LMG, ne? Dass ihr das halt voll ausnutzen könnt. Das sind auf jeden Fall so die ersten Schritte. Den Sniper habt ihr natürlich schon, bevor das Spiel losgeht, entsprechend gesetzt. Hier auch wieder am besten einen geschützten Ort wählen, wo ihr von Deckung profitiert und gleichzeitig einen hohen Sichtradius habt in alle möglichen Richtungen, um halt auf den Gegner reagieren zu können. Hier immer aufpassen, die Distanzen bei dem Sniper, da können wir auch nochmal später ein separates Video machen, dass ihr halt, wenn ihr euch für den Sniper-Schuss entscheidet, dass ihr immer irgendwie die Reichweite so ein bisschen im Auge behaltet, ansonsten dazu tendieren, mit den Gewehren dann hier zu schießen. Ja, das würde ich halt als erstes mitmachen, dann natürlich den Mörser entsprechend zu positionieren, wobei der Spotter wird ja auch zu Anfang mitgesetzt, parallel zu dem Sniper. Also auch hier wieder einen guten Punkt wählen, einen guten Ort, wo ihr den aufstellt, um für den Mörser halt sehr viel Sicht zu erzeugen, um halt mögliche Ziele dann halt zu beschießen. So, das sind auf jeden Fall die ersten 4 Einheiten, die ihr safe irgendwo vernünftig stellen könnt. So, und dann geht es eher schon zu den mobileren Gruppen. Einmal halt den Panzerschreck. Wie gesagt, Panzerschreck müsst ihr dann halt gucken. Das ist jetzt hier auch nur exemplarisch. Habe ich den jetzt hier mal auf die linke Flanke gesetzt. Müsst ihr schauen, wo am ehesten halt Fahrzeuge auftauchen,
und halt da am besten parallel gegenüber irgendwo hier entweder im Wald oder halt hinter einer Barrikade am besten, dass der Gegner den so selbst schon gar nicht in Sichtreichweite hat, weil wie gesagt, er soll ja nicht sofort aktiv werden, sondern er soll erstmal die Lage sondieren, den Gegner praktisch so ein bisschen parallel laufen und dann im entscheidenden Moment, wenn der Gegner ihn gar nicht mehr auf dem Schirm hat, weil er sich jetzt auf den Tigerpanzer konzentriert beispielsweise, dann agieren, rausspringen, versuchen den Schuss ranzubringen, ja, und dann hoffen, dass das funktioniert hat. Und meistens sind ja die Ziele, die das Panzerschreck-Team dann ausschaltet, punktetechnisch, ja, haben sie ihre Punkte, ihre 80 Punkte ja dann reingeholt. Ein gepanzertes Fahrzeug kostet ja mindestens 100 Punkte, sage ich jetzt mal. Also von daher lieber ein bisschen erstmal abwarten mit dem Trupp und dann im entscheidenden Moment praktisch aus den Büschen springen, sage ich jetzt mal. Ja. So, bei diesem größeren Infanterietrupp habe ich mich entschieden, den praktisch über eine Flanke laufen zu lassen. Also entweder baut man den halt zentral auf und entscheidet sich dann bei Spielbeginn, in welche Richtung man gehen soll, aber auf jeden Fall halt nicht mit dem Tigerpanzer zusammen. Es reicht jetzt hier, wenn eine Gruppe mitgeht, sondern die können aufgrund der Anzahl der Soldaten eigenständig agieren und lieber, sage ich jetzt mal, diese Gruppe mit unterstützen oder diese Flanke zu decken, falls der Gegner dann doch hier eine größere Macht aufbauen sollte, damit die hier entsprechend reagieren können, um dann im späteren Verlauf noch zu verschieben. Also das ist praktisch so eine Allrounder-Truppe. Damit solltet ihr halt wirklich zentral beginnen und euch dann halt für eine Flanke entscheiden, wo ihr meint, dass der Gegner halt den meisten Druck aufbaut, um halt mit dem Gegendruck sich dagegen zu stemmen, damit das dann im Sande verläuft. Aber manchmal kann ein Flankenangriff, also kein direkter Flankenangriff, sondern einfach, wenn der Gegner über eine Flanke kommt, dann schon so massiv sein, wenn man selber praktisch zentral schon vorgerückt ist, dass man dann ganz schnell Gefahr läuft, eingekesselt zu werden. Und das sollte man halt schleunigst lassen und den Trupp halt, wie gesagt, halt so stellen, dass er den Tiger auf der einen Flanke halt entlastet, so dass ihr den Tiger wirklich zentral habt und er keine Angst haben muss, dass jetzt unbedingt sofort was von hinten kommt oder irgendwo Gefahr läuft, in eine Falle zu laufen, sondern halt selber seine Macht dann halt ausspielen kann. So, der zentrale Kern hier ist natürlich jetzt der Tiger mit dieser Kampfgruppe und dem Offizier. Hier würde ich dann die Sonderregel Snap to Action spielen und den Tiger aktivieren und diese Kampfgruppe. Und je nachdem, das ist ja jetzt hier nur exemplarisch aufgebaut, muss man sich mit dem Tiger natürlich erstmal irgendwie eine Position verschaffen, wo man jetzt nicht im vollen Licht steht. Ja, vielleicht jetzt irgendwie an der Hauswand irgendwo gelehnt, ne, aber so, dass der Tiger wirken kann mit seiner Hauptbewaffnung, Ziele findet. Und deshalb habe ich auch dieses Pivotierte mitgenommen, weil das Pivotierte hat einfach die 360 Grad. Ne. Das ist, finde ich halt wichtig, weil wenn ihr jetzt so steif jetzt irgendwo steht, dann kann das Bug-MG ja nur hier diesen Radius abdecken. Und wenn ihr mit der Hauptkanone schießt, könnt ihr das MMG hier Corsair nicht nutzen. Deshalb habt ihr hier mit dem Pivotierten halt immer noch die Möglichkeit, 360 Grad irgendwo, wenn jetzt hier einer kommen würde, den noch unter Beschuss zu nehmen. Somit dann praktisch mehrere Ziele unter Feuer zu nehmen. Ihr könnt natürlich aber auch die ganze Macht dann in dem Moment ausspielen, wenn jetzt hier die Infanterie kommt, ne, dann könnt ihr ganz straight würde sich jetzt hier zum Beispiel anbieten, die Hauptbewaffnung dann, wenn es jetzt kein Fahrzeug mehr geben sollte, das sollte ja immer die Priorität sein vom Tiger, das Fahrzeug auszuschalten.
Aber es würde sich halt hier auch anbieten, wenn jetzt hier in dem Radius sich eine Infanteriegruppe bewegt, volles Lot mit allen MMGs jetzt hier auf die Infanteriegruppe zu schießen. Ne? Also das wäre ja sinnvoll. Ne? Ihr habt das Bug-MG, das Koaxial-MG, dann das pivotierte MG und dann macht ihr hier alles platt. Ne? Das kann ganz schnell richtig teuer werden für den Gegner. Deshalb wäre das halt eine Möglichkeit. Und wie zu Anfang gesagt, dann halt diese Infanteriegruppe mitnehmen. Wenn der Tiger seinen Befehl weg hat, der Gegner natürlich hier aber noch weitere Einheiten womöglich hat, dass er jetzt nicht hoffnungslos jetzt hier alleine steht und da nichts passiert, sondern dann halt immer diese Truppe mitnehmen, ja, so dass der Gegner auch überlegen muss, Mist, hier ist ja natürlich noch eine Infanteriegruppe, die muss ich vielleicht auch erstmal irgendwie loswerden, ist sinnvoll. Ihr könnt hinter den Tigerpanzer zum Beispiel laufen, um vielleicht in den ersten Runden nicht sofort irgendwo offen zu stehen oder zumindest immer in der Nähe von dem Tigerpanzer, um halt besser zu wirken. Was natürlich ein Problem sein kann, wenn Artilleriewaffen jetzt hier was unter Beschuss nehmen sollten oder ein Fliegerangriff kommt, dann stehen diese Einheiten halt sehr nah. Ne? Also es ist halt immer, da muss man in der Situation halt entscheiden, was ist wichtiger oder wie ist der Gegner aufgestellt. Vielleicht hat der Gegner ja gar keinen Flieger oder ist artilleriemäßig nicht gut aufgestellt. Dann könnte er das definitiv so spielen. Wenn er solche Waffen hat und vielleicht auch sogar irgendwie ein bisschen mehr in der Richtung, dann vielleicht schauen, dass er nicht ganz so nah dann dran steht, dass bei einem möglichen Artillerieschlag dann diese zentralen Einheiten dann sofort beide gepinnt und zum größten Teil ausgeschaltet werden, wäre dann auch eher schlecht. Dann hier mit dem Offizier halt auch schauen, dass er den immer so ein bisschen mitnimmt. Ihr müsst halt gucken, es ist jetzt hier nur ein Leutnant, der hat halt nur die 6 Zoll für ein Snap-to-Action. Dass er auch irgendwie guckt, dass er den so spielt, dass er hier immer irgendwo mit in der Nähe ist, um das halt zu nutzen. Er muss ja nicht irgendwie jetzt eingreifen und irgendwie Einheiten unter Beschuss nehmen, sondern er soll ja lieber hier seine Leute supporten. Das macht einfach viel mehr Sinn. So, dann, wie gesagt, halt immer schön das Tiger 4 halt nutzen, immer auch so halt stellen, gleichzeitig daran denken, dass er noch irgendwo noch ein bisschen Schutz bekommt, irgendwie von der Seite, dass er halt nicht hier eher noch irgendwie getroffen wird, dass ein Großteil des Fahrzeugs halt immer auch irgendwie ein bisschen verdeckt ist, um halt auch von der Deckung zu profitieren. Aber dann halt auch wieder die Sonderregel auszunutzen, der Tigerangst, damit alle Einheiten, die jetzt ihn nicht direkt aufs Korn nehmen wollen, davon beeinflusst werden. Und alle Einheiten, die jetzt aktiv ihn angreifen wollen, dann auch hier mit unserer Infanteriegruppe zu begegnen. Und dann halt zumindestens hier die Infanterie. Aber ihr könnt da, wie gesagt, auch wenn ihr die Panzerfäuste ja hier wie in dem Fall mitnimmt, natürlich dann auch Panzer mit aufs Korn nehmen. Ne? Also der Gegner ist ja praktisch jetzt hier in der Zwangslage, zu entscheiden, welches Ziel soll er denn zuerst angreifen? Was wird ihm denn jetzt gefährlicher? Ne? Und diesen Druck müsste den Gegner halt mit dem Tigerpanzer immer aufbauen. So, und wenn ihr halt meint, dass das euch irgendwie alles ein bisschen zu viel wird, dann zieht euch wirklich mal ein paar Runden zurück und sondiert erstmal die Lage. Problematisch wird es dann sicherlich bei dem Punkt, wenn eure Einheiten vielleicht ein bisschen aufgerieben werden, weil ihr jetzt halt auch nur reguläre Einheiten habt. Deshalb solltet ihr den Tiger so aktiv wie möglich halt spielen, ne, so dass der Gegner halt ihn immer so als zentrale Schlüsselfigur sieht und halt auf ihn auch draufgehen will, muss oder soll, ne. Und das ist halt der Punkt, damit schützt ihr zum einen halt eure restlichen Gruppen, die halt nur diese regulär haben, weil sonst spielt man ja auch, sage ich mal, bei Deutsch immer viel, auch Veteran, bietet sich ja an.
So schützt er halt zum einen so ein bisschen die Infanterie oder die Einheiten, die mit euch unterwegs sind. Und zum anderen schützen diese Einheiten auch ja wiederum den Tigerpanzer. Also von daher ist das so ein bisschen eine Symbiose. Also wie ihr halt sehen könnt, ist es halt nicht so, ich spiele jetzt nur den Tiger und alles andere bleibt irgendwie nur so Beiwerk, sondern es ist halt eine Symbiose. Also es ist auf jeden Fall schwieriger zu spielen, weil man ja auch, sage ich mal, die Pflicht hat, jetzt hier den Tiger nicht sofort zerstören zu lassen, also sofort, dass er ausgeschaltet wird, sondern man muss ja auch irgendwie die 410 Punkte, die man jetzt hier bezahlt hat, auch irgendwie wirken lassen. Ne? Und das ist einfach aufgrund der Bewaffnung und der Sonderregel Tigerangst seid ihr halt in der Pflicht, die dann auch vernünftig einzusetzen. Weil sonst macht es halt, wie gesagt, keinen Sinn, so einen Panzer zu spielen, den jetzt irgendwie, was weiß ich, hier irgendwie ins Eck zu stellen und mal hoffen, dass irgendwann mal was kommt und das zu beschießen. So kriegt ihr diese Punkte halt nicht rein. Ne? Und das Problem führt halt dazu, dass dann diese Einheiten unheimlich unter Druck geraten und selber so viel austeilen müssen, was sie vielleicht am Ende gar nicht können. Ne? Deshalb hier ein bisschen schauen. Ihr könnt euch auch mit dem Tiger ja vernünftig bewegen. Ihr müsst ja nicht einfach nur stumpf irgendwo hinfahren, jetzt so, dass er jetzt von allen Seiten irgendwie sofort beschossen werden kann, sondern ihr könnt ein bisschen gucken, dass ihr dann hier halt das Gelände besser nutzt. Ne? Also immer so irgendwie, dass der Gegner auch Schwierigkeiten hat, selber eine Sichtlinie zu ziehen, somit genötigt ist, sich ja auch irgendwie immer wieder zu bewegen, um den Tiger halt vernünftig anzugehen, wo es sie am sinnvollsten ist, weil er auch eine starke Panzerung hat. Und somit öffnet sich der Gegner halt immer wieder auf die lauernden Truppen, wie hier die LMGs, die den gleichzeitig halt unter Beschuss nehmen. Und wenn diese Einheiten halt gepinnt sind, und das dann halt auch nicht zu knapp, dann sind sie halt bewegungsunfähig und somit dann halt richtig leichte Beute für diesen Panzer. Ja? Also da müsst ihr halt schauen, dass ihr das halt wirklich in Kombination spielt und euch jetzt nicht nur einfach auf den Tiger konzentriert. Und hier wie gesagt unterstützen mit, immer erstmal schauen, den Tiger vielleicht immer erstmal im späteren Rundenverlauf ziehen oder einfach situationsabhängig zu entscheiden, wann spiele ich den Tiger. Bietet sich jetzt gerade ein gutes Ziel, wie hier mit den Tetrarch, diesen Panzer auszuschalten, dann versuche ich den natürlich sofort zu spielen. Oder hält sich der Gegner jetzt erstmal weiter zurück, dann lieber erstmal lauern lassen, zuletzt spielen, eine bessere Position suchen in Kombination, wie gesagt, wie mit der Infanteriegruppe. Und lieber dann erstmal hier Druck aufbauen über die MMG-Schützen, über das Panzerschreck-Team oder auch über den Sniper. Und somit könnt ihr den Gegner dann halt immer wieder aus der Reserve locken, um dann letztendlich hier mit dem Tigerpanzer dann zuzuschlagen oder den Rest zu geben. Ja, das ist ein bisschen Katz und Maus. Ne? Also da müsst ihr wirklich sehr situationsabhängig reagieren und vielleicht auch mal ein paar Schritte des Gegners vorausahnen. Aber eins ist halt sicher, wenn ihr den Panzer stellt, dann wird der Gegner sich auf diesen Panzer fokussieren. Und das ist halt euer Vorteil, ne? Weil der Gegner hat auch den Zwang oder muss halt oder hat das Ziel, diesen Panzer halt auszuschalten, um selber irgendwo seine Taktikstrategie zu fahren. Das wird ihn halt sehr stören, dieser Panzer. Und deshalb ist er darauf bedacht, diesen halt auch auszuschalten. Ja, das ist im Prinzip eigentlich die Liste. Und ich denke, also für mich fühlt sich diese Liste ganz gut an. Wie gesagt, ich habe sie jetzt noch nicht eingesetzt, aber so würde ich sie spielen. Da könnte ich ja mal ein Probespiel gegen Christian machen, um dann wirklich zu sagen, ob das jetzt wirklich effektiv ist, so wie ich mir das gedacht habe, oder eher weniger. Würde dann vielleicht dazu nochmal ein Feedback machen. So, kommen wir praktisch zu dem Fazit oder
zu der Zusammenfassung hier zu der Liste mit dem Tigerpanzer. Ich hoffe, das hat euch einen guten Eindruck gegeben, wie man jetzt eine Liste bauen kann im Zusammenhang mit dem Tigerpanzer, um dieses schöne Modell oder diese schöne Einheit jetzt in dem Fall spielen zu können. Und wie gesagt, ich habe diese Liste selber jetzt noch nicht so gespielt. Die erschien mir jetzt aber so am schlüssigsten. Also die Symbiose der einzelnen Einheiten zusammen mit dem Tigerpanzer. Und halt auch mit dem Blick darauf, wenn der Panzer ausgeschaltet wird, dass ihr mit den restlichen Einheiten immer noch eine gute Chance habt, gegen den Gegner anzukommen. Und ich denke mal, das ist mir eigentlich ganz gut gelungen. Ich muss sie jetzt halt nochmal testen mit Christian zusammen, ob die halt wirklich so funktioniert oder ob es halt ein Totalausfall ist, was ich aber ehrlich gesagt gar nicht glaube. Oder ob man hier und da noch irgendwo ein paar Schrauben drehen muss, dass die wirklich so sinnvoll ist, dass man die so als eine Allrounder-Liste mit Tigerpanzer einsetzen kann. Wie gesagt, wir haben jetzt hier halt den günstigsten Tigerpanzer ausgewählt. Ihr habt natürlich noch größere Modelle wie den Sturmtiger oder den Tiger 2 in diversen Ausführungen oder aber auch einen Jagdtiger. Die sind aber halt alle deutlich über diese 400 Punkte und eigentlich meines Erachtens nach halt nicht in einer 1000 Punkteliste spielbar. Also da müsst ihr schon wirklich so weit die restlichen Einheiten reduzieren oder von den Erfahrungsstufen heruntersetzen, dass diese Liste im Prinzip steht und fällt mit dem Panzer. Und ihr müsst halt auch immer dran denken, dass es halt Situationen geben kann im Spiel, wo ein Panzer auch einfach mal nicht wirken kann. Sei es jetzt aufgrund, wie er jetzt gesetzt ist oder ob er jetzt vielleicht vorher ausgeschaltet wurde oder ihr jetzt einfach schlecht würfelt und ihr nie irgendwo Schüsse unterbekommt, also es nie irgendwie zu Verlusten beim Gegner kommt mit dem Panzer. Das dürft ihr halt auch nicht vergessen. Aber wie gesagt, trotz alledem ist es eine schöne Liste mit einem starken Panzer, den ihr hier vernünftig spielen könnt. Und ihr habt natürlich auch die Möglichkeiten, da auch in dem Tankwar-Buch Tigerpanzer zu spielen. Das natürlich auch im Verbund. Oder es gibt auch andere Fraktionen, die einen Tigerpanzer einsetzen können. Zum Beispiel die Ungarn. Da habe ich mich jetzt aber noch nicht näher beschäftigt. Das wollte ich vielleicht dann nochmal in einer einzelnen Fraktionsvorstellung der Ungarn mal machen. Die haben halt diese Armee-Sonderregeln, dass die halt auch auf deutsche Waffensysteme zurückgreifen können. Und bei den Fahrzeugen, bei den Panzern ist es sogar bis zu dem Tigerpanzer 1. Und da müsste man halt schauen, wie verhält sich das Ganze da, wenn man jetzt eine 1000 Punkte Armeeliste stellt mit dem Tigerpanzer. Was bieten die Einheiten der Ungarn vielleicht noch für Möglichkeiten, um die dann mal im Vergleich, im Verhältnis jetzt zu der deutschen Armeeliste mit dem Tiger zu setzen. Das müsste man sich dann halt nochmal angucken. Aber diese Option gibt's halt auch. Ja, ansonsten war's das eigentlich. Ich hoffe, der Einblick hat euch jetzt erstmal gereicht. Ich bin da auf jeden Fall für Feedback offen, dass ihr selber mal schreibt, was ihr für Erfahrungen gemacht habt, dass ihr vielleicht auch mal so Vorschläge auch jetzt oder diese Liste einfach mal bewertet, wie ihr die findet, ob ihr sie vielleicht selber schon mal ähnlich gespielt habt oder anders oder wo ihr vielleicht seht, was man noch herausarbeiten könnte, um vielleicht noch einen Vorteil gegenüber den Gegner zu haben. Das würde mich auf jeden Fall mal interessieren. Da könnte man das für die Community vielleicht nochmal so ein bisschen zusammenfassen und da wäre der ein oder andere Spieler dann auch eher dazu geneigt, den Tiger einfach mal in seine Liste dann aufzunehmen und dann aktiv zu spielen, ja, statt ihn dann einfach nur in der Vitrine stehen zu lassen und sich das einfach nicht zu getrauen. Dafür finde ich die Einheit einfach zu schade. Also für ein Standard 1000 Punkte Spiel ist er auf jeden Fall spielbar und wenn er ja mehr Punkte spielt, dann ist es ja sowieso
kein Problem, den dann zu stellen. Ja, das war's eigentlich jetzt von mir. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal und ich sag, haut rein.